So, weiter geht's. So, wir waren bei Xardas. Und der hat uns die Aufgabe gegeben, den Ork-Schamanen zu finden. So, jetzt müssen wir erst einmal da oben kommen. Ich glaub, mit Springen ist da nix. Wie kommen wir denn sonst da oben? So, und weiter? So, weiter oben geht's nicht, wie's ausschaut. Tja, wie machen wir denn das jetzt? Teleport zum Dämonenbeschwörer. Tja, ich glaub, dann müssen wir einfach mal uns da wegzaubern. So, jetzt sind wir bei denen wieder. Hast du mit Xardas gesprochen? Die ganze Sache ist anders, als du denkst. Was heißt anders? Er muss einen Weg finden, wie wir den Erzhaufen sprengen können. Der Erzhaufen, der ist mittlerweile sehr groß. Suche Xardas, er muss uns helfen. Magie zu Ehren. Unterrichten. Wollen wir unterrichtet werden? Kannst du mich unterrichten? Es gibt noch viel zu lernen für dich. Wenn du bereit bist, werde ich dich unterrichten. Erster Kreis der Magie, 10 Lernpunkte. Hammer. Ich bin jetzt bereit, in den ersten Kreis aufgenommen zu werden. Den ersten der magischen Kreise zu betreten bedeutet die Anwendung magischer Runen lernen. Jede Rune birgt in sich die Struktur eines speziellen Zaubers. Durch den Einsatz deiner eigenen magischen Energie bist du in der Lage, den Zauber der Rune zu wirken. Doch anders als Spruchrollen, die auch eine Zauberformel sind, sorgt die magische Kraft, die der Rune innewohnt, dafür, dass die Struktur des Zaubers erhalten bleibt. Jede Rune ist eine Quelle magischer Kraft, auf die du immer wieder zurückgreifen kannst. Deine eigene magische Kraft verbraucht sich beim Benutzen der Rune, wie bei einer Spruchrolle. Mit jedem Kreis, den du lernst, lernst du auch die Möglichkeit, weitere Runen zu benutzen. Nutze die Kraft der Runen, um dich selber zu erkennen. Mögest du in einem Stück zurückkehren. Ja, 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 das haben wir schon herausgefunden. So, jetzt können wir wieder da umlaufen. Ins Orkgebiet, um den Ork-Schamanen zu finden. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändern wird. Was habe ich denn? So, wen haben wir denn da? Ein Bandit. So, das geht doch nicht. Dass der da rumläuft. Ja, das dauert uns wieder sauer zu lang. Nehmen wir den Trank der Schnelligkeit. Wenn du meinst. Manche lernen eben gar nichts dazu. Tja, im Moment is nix Spannendes angesagt. Außer durch die Gegend zu flitzen. Aber ich denk, das wird sich jetzt gleich ändern, wenn wir da die Ruine erklimmen. So, der Herr. Okay, da haben wir die Orks. Oh, der Zauber vorbei. Und die verdammten Orks sind uns auf die Fersen. So, schnell mal ein bissel heilen. So, was nehmen wir denn da? Brot haben wir noch. So, da oben ist die Ruine. Und die scheint doch irgendwie bewacht zu sein. Oh. Ein Orkkrieger. Mit denen legen wir uns auf jeden Fall noch nicht. Oh, da die Song. So, wie machen wir denn das wieder? Was haben wir denn noch so für Zaubersprüche? Oh, wir haben kein Mana mehr. So, dann machen wir an auf Scavenger. Da hammer noch so en Ork. Ein Jäger. Die dürften aber gar nicht schwer sein. Was geht da herum und ab? Aha, da wird gekämpft. Oh. Ja, so viel zum Speichern. Das passiert, wenn man in Eile is. So, wie war das nochmal mit die Orks da? So, die hammer ja umgenietet. So. Dann brauchen wir noch ein bissel Mana. Und den Zauberspruch. So, nochmal von vorn. Ach, da sind die anderen. So, da war irgendwo der Orkjäger. So, es lässt sich nix speichern. Das is aber nicht gut.